Servus Leute! Die Eishockeysaison hat für einige von euch schon angefangen, für den Rest beginnt es bald und viele von euch, Kinder sowie Erwachsene, haben mir in letzter Zeit geschrieben, ihr seid sehr aufgeregt vor dem Spiel. Was könnt ihr dagegen tun? In diesem Video werden wir über die Nervosität vor dem Spiel reden. Ist es überhaupt schlimm? Und wenn ja, was kann man dagegen tun, damit ihr ein bisschen entspannter seid am Spieltag? So, das Erste, was man oft zu hören bekommt, wenn man einen Freund oder seinen Eltern sagt, ich bin nervös vor dem Spiel. Man bekommt öfters, die meinen es nicht böse, aber man bekommt öfters, sei nicht nervös. Das hilft aber nicht wirklich, wenn du nervös bist. Das Gleiche, wenn ich zu jemandem sagen würde, der Höhenangst hat und auf einem 5-Meter-Turm steht, hab keine Angst vor der Höhe. Das hilft nicht. Und ihr müsst auch wissen, nervös, aufgeregt zu sein vor dem Spiel ist völlig normal. Viele geben es nicht zu, aber ich kenne nur ganz wenig Spieler, die überhaupt nicht aufgeregt sind vor dem Spiel. Manche sind mehr aufgeregt. Manche sind weniger aufgeregt, aber fast jeder ist ein bisschen nervös. Und das ist auch gut. Was man nicht haben möchte, ist, wenn man so sehr aufgeregt, dass es wirklich Kraft den ganzen Tag saugt. So, es klingt so banal, aber für mich den ersten und den allerwichtigsten Schritt, um den Angst vor dem Spiel zu überwinden, ist tatsächlich diesen Angst zu akzeptieren. Dass es normal ist, aufgeregt zu sein vor dem Spiel. Wenn man damit umgeht und weiß, hey, ich bin aufgeregt, aber es wird okay sein, weil Aufregung ist normal, dann kann man viel besser damit umgehen, also denken, warum bin ich aufgeregt? Es soll nicht sein. Also, es ist okay. Und mein guter Kumpel Chris Hyde vom Under the Bucket Mental Coaching hat einen super Vergleich gemacht. Diese Gefühle von Aufregung, das sind die gleichen Gefühle, die man öfters hat, wenn man sich über etwas riesig freut. Man findet die Gefühle einfach irgendwie ein bisschen anders. Vielleicht freut man sich einfach riesig auf dem Spiel, aber man empfindet diese Freude, warum auch immer, ein bisschen negativ. Wenn ich jemanden für Ewigkeiten nicht gesehen habe, ich bin am Flughafen, warte auf sie, ich bin ja auch aufgeregt, aber ich freue mich riesig. Also vielleicht ist diese Aufregung einfach nur Freude am Spielen. Und für mich auch, es ist wirklich völlig egal, ob du ein Hobbyspieler bist oder ein Profi bist. Es ist auch normal für einen Hobbyspieler aufgeregt zu sein. Ich kann mich wirklich letztes Jahr an meinem allerersten Spiel als Hobby-Torwart daran erinnern. Der Mannschaft hatte keine Torwart an den Abend, haben mich angerufen. Puh, ich war super nervös. Es ist einfach normal. Akzeptiere das. Umarme das, dann gehst du damit besser um. So, jetzt werde ich euch ein paar Sachen zeigen, die ihr machen könnt und auch was ihr vermeiden solltet, damit ihr einfach ein bisschen lockerer werdet. Für mich ist eine Routine sehr wichtig, aber man muss wirklich eine Routine mit Aberglaube unterscheiden. Routine ist einfach eine gewisse Tagesablauf, die sich immer ein bisschen ändern kann, aber es bleibt immer ähnlich. Der Zeitfenster ist öfters ein bisschen anders. Und Aberglaube ist zum Beispiel, wenn man immer auf jeden Fall seine rechte Schlittschuh anziehen muss vor seiner linken Schlittschuh. Und wenn es irgendwie, was auch immer, nicht klappt, dann wird man total verrückt. Das ist eine Aberglaube. Aberglauben, manche Spieler haben welche, aber für mich sind Aberglauben kontraproduktiv. Routine ist dagegen gut. So, ein bisschen Bewegung am Spieltag tut immer gut gegen die Aufregung. So, die Profis, die haben die Möglichkeit, einen Pre-Game-Skate zu haben, wo die ein bisschen ins Schwitzen kommen. Der Rest wahrscheinlich nicht. Aber einfach rausgehen, spazieren, ein bisschen joggen, Fahrrad fahren, was auch immer. Ich fand es immer super, in der freien Natur zu gehen. Tut immer gut, man kommt einfach ein bisschen runter, man entspannt sich und es ist gut für den Kreislauf. Man kann es auch machen, auch wenn man ein Pre-Game-Skate hatte. Ich werde jetzt zu meiner Lieblingsstelle ein bisschen spazieren gehen. So, bis hierher bin ich immer spazieren gegangen. Schöner Weg, ruhig. Den Bach entlang.
Hier war auch Platz, um ein bisschen einfach zu chillen. Eine schöne Grotte. Und dann zu den Treppen, die ich immer einfach ein paar Mal hoch und runter gelaufen bin, um die Beine ein bisschen aufzulockern. Let's go! Für mich war es einfach immer schön, in der freien Natur zu sein. Und jetzt die letzten paar Stufen. Man kann sich gut bewegen und auch gleichzeitig entspannen. Gleich sind wir da. So, hier oben einfach auf diese Stück Wiese, Schotterweg, habe ich mich einfach immer ein bisschen warm gemacht, ob es einfach eine leichte, dynamisches Warmmachen war. Unterschiedliche Übungen. Die werde ich nicht hier alle durchgehen. Es war einfach ruhig, schöner Hintergrund, bisschen anfassen, High Knees, egal was ich machen wollte. Ungefähr 10 Minuten lang hier oben. Das war mein Platz, um mich ein bisschen aufzulockern. So, ein wichtiger Teil des Spieltags ist der Pre-Game Meal. Ich habe immer Fish and Chips bevorzugt. Eine gebratene Stück Lachs heute und dann selbst gebackene Pommes. Lagen mir immer gut im Magen. Das ist sehr wichtig, wenn man einen nervösen Magen hat. Ich verspreche meiner Frau, dass bis sie nach Hause kommt, die Küche sauber ist. Wie wir wissen, spielt die Nervosität oft mit unserem Magen rum. Deswegen ist es sehr wichtig, eine Mahlzeit zu finden, ein Pre-Game-Meal zu finden, der einfach am besten im Magen sitzt, der euch gut bekommt. Mein Lieblingsessen war immer Fish and Chips, es war aber keine hundertprozentige Aberglaube. Ich liebe Döner, ich habe schon mal Döner vor dem Spiel gegessen und es war richtig gut gespielt. Und beispielsweise beim Auswärtsfahrten, Fish and Chips kann man nicht so gut in Wärmebehälter transportieren, da gab es meistens Nudeln. Spielt's für euch raus, wie viele Stunden vorm Spiel ihr essen müsst, was am besten im Magen sitzt, der Pre-Game Meal. Das ist ein wichtiger Teil des Spieltags, vor allem beim nervösen Magen. Kennt ihr die Seiten Elite Prospects, HockeyDB, RoadieDB, Seiten, wo ihr alle möglichen Statistiken über euer Gegner rausfinden könnt? Wenn du jemand bist, der sowieso vor dem Spiel ein bisschen aufgeregt bist, sind solche Seiten ein absoluter No-Go. Weil ihr werdet zu 100% jemanden in der gegnerischen Mannschaft finden, der brutal gut ist oder irgendwo richtig hochklassig gespielt hat oder übelst viele Strafminuten sammelt und dich sicherlich durch die Bande ballen wird im kommenden Spiel. Lasst es. Lasst es. Wenn du sowieso nervös bist, konzentriere dich einfach auf dein eigenes Spiel. Oder was viele Profimannschaften tun, konzentriere dich auf die Schwächen des Gegners. Welches Spiel ist weniger gut? Ist der Verteidigung gut oder ist die Verteidigung vielleicht schlecht? Wie kommt man denn da vorbei? Das sind Sachen eher für Profimannschaften, aber im Nachwuchsbereich oder auch im Hobbybereich konzentriert dich einfach nicht so sehr auf den Gegner. Das Gleiche gilt für wenn ihr euch warm macht auf dem Eis. Konzentriere dich auf was du selbst machen musst, um die gut warm zu machen. Schau nicht die ganze Zeit rüber zu der gegnerischen Mannschaft. Ihr werdet jemanden finden, der richtig gut auf die Skates ist oder so einen Riesenkerl, der dich sicherlich durch die Bande hammern wird. Aber das ist kontraproduktiv. Macht es nicht. Es ist total normal, das zu machen. Aber macht es nicht. Konzentriere dich auf dich selbst und glaube an deine eigenen Fähigkeiten. Was auch oft am Spieltag hilft gegen die Nervosität, ist positive Spielzüge aus deinen letzten Spielen durch den Kopf laufen zu lassen. Schreib dir die besten 5 Spielzüge auf, die du letzte Saison oder diese Saison bis jetzt gemacht hast. Finde einen ruhigen Ort, entweder im Eisstadion, und ich bin immer gern draußen gewesen, und lass sie einfach durch den Kopf laufen lassen. Das baut Selbstvertrauen, ist ein positives Feedback und mindert die Angst, dass du heute Abend vielleicht mal einen Fehler machen wirst. So Leute, ich hoffe, dass dieses Video eure Angst vor dem Spiel ein bisschen wegnehmen könnte. Denkt daran, ein bisschen Angst ist völlig normal und sogar gut. Wir wollen einfach nicht, dass es zu viel wird.
Probiert einfach ein paar von meinen Vorschlägen aus, aber auch nicht vergessen, jeder Mensch ist anderes. Schaut, was für euch am besten funktioniert. Und am Ende des Tages denkt immer daran, es ist einfach nur ein Spiel. Also genießt es. Viel Spaß da draußen und bis zum nächsten Mal bei Marcel's Hockey School.